Ich hab's, ich hab's Kokain. Du hast Kokain? Freilich hab's die Polizei geklaut aus dem LKW. Aus dem LKW? Ja, freilich. Du weißt wohl im Petit, ich hab's aufgeknackt. Ach so. Okay. Du sagst dir, du bist so gut mit deinen Fingern, ja? Mit die Dietri. Jawohl, du könntest mir mal am Eis schnuggeln. Ist das auch einer von euch oder sollst du aus dem Auge hauen? Nö, nö, der kann ruhig hier stehen bleiben. Sagen wir's mal so. Pass mal auf, sonst zeigst du mir gleich, was Deutsch ist. Was Deutsch ist? Was ist hier denn Deutsch? Soll ich zeigen? Sag es besser erstmal. Meins. Ist das nicht der Pole? Das ist aber, was ich gerade sage. Das ist aber gut. Aber ich kann es schon verstehen, das war ja damals in die Glitz, in die Kriegs. Und so, da kann ja noch etwas durcheinander sein. Aber mittlerweile ist das der Pole. Was? Schau's mal aus, da ist noch ein Schächel. Was? Weißt du, aber wenn du eine Deutsche bist, dann kannst du ja ordentlich Bier trinken, oder? Ja, freilich, ich hab's niem das zu am Eis. Immer lang kurz, oder wie sagt man? Na, ja, oder freilich, ein Kümmel und ein Bier, das können sie auch trinken. Genau, ich sag ja, lang kurz. Ja, servus, Rudel. Ja, Leute, habt hier noch jemand ein Bier für ihn? Ich hab leider kein Bier dafür. Na, was ist mir jetzt mal eine Mutprobe? Hm. Wie ist denn dein Name, Amigo? Ja, mein Name ist Franz. Wie Franz? Franzi Breze. Franzi Breze. Ja, freilich. Peace. Peace. Ja, er hat da mit so ein paar Leuten gesprochen und die haben ihn mal so empfohlen. Ach, erzähl selber, du kannst selber so gut reden. Ich hab die Claudia getroffen, da was mein, die hat's Silberfische, da hat's mir die Eierscheiß weggesnudelt. Oder was soll's jetzt denn? Was hat die genudelt? Ja, oh scheiße. Nee, ich bin eigentlich wegen dem Rot. Ich weiß, beim Klamottenlander haben sie gesagt, ich soll sie es einziehen und soll sie ein Praktikum machen. Okay, und wer hat das gesagt? Na, das waren's welche in grün. Wann welche in grün? Ja, freilich. Eine Mutprobe davon wäre, du gehst jetzt mit uns gemeinsam darüber und derjenige, der dir das gesagt hat, den kann sein auch gut werden. Ich hol's dir aufs Maul! Ja, warte, wir kommen halt. Okay, Leute, los geht's. Komm, wir lauen, wir müssen wir aufs Maul hauen. Du hast nen Bulle, den hat's aufs Maul. Nee, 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 nee. Na, gib's her, du scheiß Bulle! Na, da haben's nur einen grün, ich hol's dir aufs Fresse! Gib's her! Hey, wo bist du? Ja, du hast es erst! Du Schakal! Ich hol's dir aufs Maul! Wo bist du? Komm her! Na, komm! Gib's her, ich hol's dir aufs Maul, du Oisch! Wo bist du? Hey! Das ist gut, das ist gut! Raus aus meinem Laden! Du kennst mir am Arsch lecken! Halt's da, furzen! Hey, pack mal die Kette! Ich hab keine Ahnung! Er kann das nochmal in die Polizei aufs Maul hauen! Verräuch ich dich! Verräuch ich dich! Verräuch ich dich! Na, gib's her! Grüß was aufs Maul! Raus aus meiner Hut! Raus aus meiner Hut! Gib's her! Na, komm! Hier ist Grove! Hier ist Grove! Hier ist Grove! Ach, scheiße! Das ist nicht unsere Hut! Na, ich hab's gesagt, ich bin Deutsch jetzt schon! Na, gib's her! Was wollt ihr mein Land? Ich bin schon im Arsch! Na, schau's mal! Schau's mal, wie du an schaust! Deine Frau, die tut's bestimmt die Flagge über dein Gesicht tun und sag's fürs Vaterland! Nimmst du das scheiß Hände hoch, das ist ein Überfall! Achso, hier wollte ich alles sagen, hab ich grad zu hören begonnen! Na, Lutz! Nimmst du das scheiß Handy weg! Hände hoch! Die hört nicht wirklich auf dich, ne? Ah, du... Fick dich! Ey, Karte, komm mal her! Und jetzt... Na, hörst du nicht mehr! Jetzt kriegst du noch eine Zappel! Gib's mal her! Ey, hören Sie auf, einen kaputten Mann zu schlagen, ihr! Na, pass mal auf, Mugli! Ich hol's dir gleich zurück in den scheiß Wald! Ey, willst du, du darfst dich nicht verbundenen! Ich baum dich schaufeln wieder, gib mal! Na, gib's zurück! Ich hol's dir die Ohren lang! Oh, weggeworfen, sorry! Na, was holen Sie sich weggeworfen? Beruhig dich, du Bayer, ne? Ist jetzt... Oh, ihr... Wie sollst du jetzt aufs Maul hauen? Gib's her, ihr! Scheiß Auto! Unhalten! Ja, ich komm... Was... Was soll ich... Wo kommen? Na, ihr... Na, der Hink... Wurz mich doch jetzt nicht verarschen! Gib's her! Arsch! Stopp! Oh, Einsatz! Gib's her! Der will... Der will jetzt wickeln lassen! Mit so einem Duell, ja? Na, die haben so alle Angst! Ja! Der will ein Duell, Mann! Komm! Warte! Wir machen ein Duell! Hö! Na, freu dich! Bist du einer von dem Platz? Oder bist du... Da haben sie was Grünes! Ein Kumpel! Ein Kumpel! Ja, wo sind denn die Grünen? Ich zieh's da raus und hol den aufs Maul! Da käms her, du Arsch! So verjagt man die Cops, Mann! Mach da ein bisschen Hippie-Hoppie machen! Motherfucker! Erfreilich! Ich fahr's jetzt runter und holt sich halt Latino-Schwuchtel aus's Maul! MJ, das ist schon ein Sinn! Wo ist denn mein Fahrrad? Ja, jetzt steh ich hier! Franzel, wir müssen aber vorher noch was erledigen! Was? Äh, lieber nicht! Was hast du jetzt grad mitbekommen? Dass die Wutprobe erst nicht so ganz gelaufen ist wie geplant! Erfreilich! Du siehst ja, einige Leute von uns tragen ja keinen Rot! Na, ja, kein Rot! Ja, kein Rot! Das bedeutet, die haben die Wutprobe noch nicht bestanden! Na, die haben's keine Tage! Oder was? Nee, die haben die Wutprobe noch nicht bestanden! Und du warst jetzt ein bisschen übereilig! Sagen wir's mal so! Sieh mal das rote Hemd aus, ne? Und zieh mal was anderes an! Ja, wo soll's anziehen? Ja, wo soll's anziehen? Jetzt mal in schwarz! Keine Ahnung! Irgendwas anderes! Irgendwas anderes! Na, ich bin's nicht schwarz! Ich bin's doch nicht so ein... Neeeee, so ein anderer! Du kannst ja so weit wie er da anziehen! Na, was? Dieses graue Heft! Weißte? Jetzt ham sie einen tot gefahren! Ja! Wow! Was geht hier ab, Alter! Na, Gaudi, ist hier los! schon die zweite bildung was ist dann mit euch los und die zweite bildung vor unseren augen das fährt auf straße und du fährst auf dem bürgersteig mit deinen beinen die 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 Bis zum nächsten Mal.